Willkommen zu Dickie Tutorials. Let's Play World of Warcraft. Ja, hallo und wieder mal gibt es ein neues Let's Play von mir. Und natürlich das Erste, wo wir machen, ist ein Charakter erstellen. Und ja, fangen wir doch mal an. Ja, hier kann man wählen zwischen Allianz und Horde. Also Allianz gehört Mensch, Zwerg, Mensch, Zwerg, Nachtelf, Gnom, Draenei. Ah, das kann ich nicht. Und zur Horde gehören Ork, Untoter, Tauren, Troll, Blutelf und die auch, aber kann ich nicht nehmen. Und ich würde mal sagen, mir gefallen all diese komischen Dinge nicht. Die sind so, ja, diese eklig und so. Ja, also mehr als eklig. Da nehme ich doch ein Mensch. Sieht auch nicht besser aus. Irgendwie ist die Musik ein bisschen zu laut. So, Entschuldigung, ja. Okay, dann gibt es verschiedene Klassen natürlich. Krieger, Paladin, Jäger, Schurke, Priester, Magier und Hexenmeister. Und dann gibt es noch andere, aber die kann ich auch nicht. Ja, und ich nehme, glaube, nee. Ein Schurke nehme ich, glaube. Ja, ein Schurke. Aber irgendwie will ich gar kein Mensch. Zwerge nein. Ah. Ich nehme, glaube ich, Nachtelf. Auch wenn er ein bisschen eklig ist. Druide kam hier auch. Was ist denn das? Oh ja. Was ist denn das, Druide? Nach dafür den Schuss Schaden mit der. Nein. Ich nehme Schurke. Ja, da kann man hier die Hautfarbe ändern. Ah, hier. Ja, ich nehme. Ja, das ist. Nein. Ich nehme das, die. Das Gesicht dort oben. Ja, das nehme ich. Frisur. Gibt es auch recht spezielle. Ich nehme, glaube, das. Nein, das sieht nicht so gut aus. Das nehme ich. Ja, das nehme ich. Aber auch die Haarfarbe. Nee, blau ist ein bisschen komisch. Ich nehme, glaub. Gibt es hier nichts Anständiges? Ja, nehmen noch dunkelgrün. Ja, das ist ja gut. Und Gesichtsbehaarung. Ich nehme, glaube ich, das. Ein bisschen ist auch schön. Ja, dann noch der Name hier unten. Geben wir mal Dikemani. Nein. Tut. Dikemani tut. Annehmen. Und so ist es geschaffen. Und dann wollen wir doch mal Welt betreten. WoW ist wirklich ein Hammer-Game. Sehr berühmt. Nach Jahren der Gefangenschaft im smaragdgrünen Albtraum ist Erzdruide Malfurion Sturmgrimm endlich in die Welt der Sterblichen zurückgekehrt. Wiedervereinigt mit seiner geliebten Tyrande Wisperwind strebt Malfurion nach der Heilung des verderbten Weltenbaums Teldrassil, um der Seele seines Volkes neues Leben einzuhauchen. Doch nun, da der Kataklysmus die Äste ihres enormen Baumes erschüttert, rüsten sich die Nachtelfen gegen den kommenden Sturm. Während Krieg und Zerstörung von allen Seiten drohen, liegt es an Nachtelfen wie euch, Stärke zu zeigen und das Erbe eures Volkes zu schützen. So, und wir sind im Spiel. Dann seht ihr hier das Frage, das Ausrufezeichen und es heißt, eine Quest Seid verfügbar. Gegrüßt. Annehmen. Aha, ganz in der Nähe. Da kann man hier, ja, dort ist eines. Gehen wir mal ran, kämpfen wir. Nicht genug Energie. Nicht genug Energie. So, auflesen. Und sechs müssen wir töten. Ich habe noch nie mit Nachtelf gespielt, sondern ich habe immer Blutelf genommen. Die sehen noch einigermaßen gut aus, finde ich. Stier. Genug Energie. So, tot ist es. Ist das Tier. Tot. Wieder mal. Wieder alles neben natürlich. Oh, ein Reh. Ach, das tut mir leid. Ich will dich nicht töten. Aber ich muss, glaube einmal. Bei einer Quest. Aber bis jetzt noch nicht da. Junger Nachtsäbler. Stirb. Die Fähigkeit ist noch nicht bereit. So. Du bist gestorben. Ich glaube, ich mache noch die erste Quest. Und dann ist es Zeit zum Aufhören mit dem Let's Play 1. Ich sterbe fast. Nein, nein, nein. Sterbe nicht. Ja, nur noch einen. Und du bist der Letzte. Ach. Und oh. Aha, das weiß ich. Und hier oben stehen die Quests. Fragezeichen heißt, dass die Quest fertig ist und dorthin muss man gehen. Ishnuala. Und ja, hier kann man auswählen, was ich will. Ich nehme mal aus ein Händchen, ein Handschuh natürlich, entschuldigt. Und so bin ich Stufe 2 geworden. Und dort gibt es eine Quest. Hallo. Hallo. Ja. Und jetzt haben wir schon 2 Quests. Das ist noch nichts, aber... Oh, Entschuldigung, dass ich am Mikrofon dran gekommen bin. Aber so ist es am Anfang. Och, wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Ja, dann wär's das für mich gewesen heute. Und bis zum nächsten Mal beim Let's Play. Let's Play WoW 2. Mach's gut, bis dahin.